Hallihallo! Hallo zusammen und herzlich willkommen da zurück mehr auf meinem Kanal. Das ist ein ganz kurzes kleines Update-Video und dazu spiele ich doch ein bisschen in der Trollisation natürlich. Hallo? Trollisation natürlich. Und wieso mache ich das kleine kurze Update-Video? Es ist eher so gedacht als Kanal-Update-Video, Dingsbums-Zeug. Und zwar sind ja ein paar Sachen am Laufen, am Gehen. Wer mich auf Google Plus verfolgt, der hat schon eventuell etwas darüber gelesen gehabt. Und zwar hat mich immer etwas ein bisschen sehr gestört gehabt. Und zwar die Tatsache, dass der Account, den ich von Uplay habe, das ist natürlich mein Privataccount gewesen, wo ich ganz ehrlich gesagt nicht gern will, so der grossen Masse preisgeben. Darum habe ich mir kurzerhand schnell einen neuen Account gemacht und glücklicherweise habe ich mir eine neue Grafikkarte gekauft. Somit habe ich Far Cry 4 gratis bekommen. Danke Nvidia. Und ja, jetzt ist es so, ich werde Far Cry jetzt bis zu dem Punkt wieder gamen, bis dort, wo ich im Let's Play bin. Und ab dort werde ich mir dann von meinem regulären Account weitermachen, also von meinem Troll King Account dann. Also, ihr wisst schon, ihr versteht mich. Aber dazu sei gerade mal etwas gesagt, und zwar, was Anfragen, Freundschaftsanfragen und so angeht, werde ich keine annehmen von euch. Sorry. Hat einen weiteren Grund. Und zwar werde ich das einisch mal machen, aber das ist dann im Zug von einem, wie soll ich sagen, naja, ihr merkt es dann, sagen wir es mal so. Ich wollte noch nicht zu weit in die Zukunft greifen, da die Zukunft ja noch nicht wirklich gerade in unmittelbarer Nähe ist. Aber früher oder später werde ich dann eventuell bei gewissen Games, die ich auf dem Uplay-Account habe, dann mit Freundschaftsanfragen arbeiten, weil es vielleicht dann mehr Spaß macht, wenn man mit mehreren Spielern kann spielen, Dingsbums, ihr wisst schon. Ja, das ist eigentlich schon von dem Ganzen. Ich habe jetzt wieder pausiert. Das ist mein automatischer Reflex. Reflex sind meistens automatisch. Mein Trader-Reflex, nennen wir es mal so. Ja, für die, was interessiert, das ist meine Trollisation. Das ist ja mein erstes Dorf gewesen, mein Privatdorf da. Ich habe gedacht, für das Update-Video ist das vielleicht nicht mal schlecht, wenn ich euch das zeige. Ja, wir sehen, läuft relativ gut da. Mehr oder weniger. Von der Größe her, von der Grössenordnung her sind wir ungefähr dort, wo wir mit dem Trolldorf sind. Nicht, das wir natürlich schon ein bisschen weiter dann. Aber ja, mehr oder weniger vergleichbar. Also wir haben jetzt da doch schon eine Mine da und eine ist da oben schon irgendwo gewesen, wo bereits schon wieder leer ist. Oh, und ich bin wieder mal müde. Nein, es ist morgen früh natürlich für mich. Da ist mal eine Mine gewesen, genau. Und ja, das war ja dort gewesen, ihr mögt euch sicher noch erinnern, wo ich eine Folge aufgenommen habe, also respektive, nein, ich nehme ja eben immer etwa 4 Stück am Stück auf und da habe ich erst im Nachhinein gemerkt, dass ich absolute Tonprobleme hatte und darum habe ich die dann nachher neu aufgenommen und darum sind, nein, eben nicht neu aufgenommen, ich bin zu faul dazu und darum sind jetzt 4 Folgen von Banished draussen, von der Staffel 2 ohne Ton. Dort habe ich eigentlich nicht sehr viel anderes erzählt wie jetzt gerade. Dass da meine Alkoholproduktion ist und da sind überall die Lagerhäuser, weil natürlich immer alles notorisch überfüllt ist, nenne ich das jetzt einmal. Die habe ich jetzt erst gerade, ja, vor kurzem gebaut, die sind auch schon wieder alle voll. Ja, wo soll das am Ende wo? Aber wir haben dafür genug Essen, das ist doch auch etwas. Wir haben übrigens nicht sehr viel weniger Lagerhäuser da wie im Trolldorf. Da die Traderization da, die geht mir langsam auf, da mit denen. Aber da brauche ich es halt eben, weil da sind nicht mehr alle Ressourcen verfügbar wie im Trolldorf. Und wir sehen, wir haben da wieder mal ein bisschen Arbeiterproblem. Da fehlt sogar noch zwei, muss ich die sogar noch. Ui. Ja, wie auch immer. Also, ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und wir sehen uns bestimmt im nächsten Video von mir und ja, habt die Ohren steif und macht nichts Schlimmes. Ciao zusammen.